Jemand hat dich gefragt, stehst du auf Nati-Style? Ja, Hey! Hallo zusammen und herzlich willkommen zu dem Fragen- und Antworten-Video. Heute beantworte ich eure Fragen, die ihr mir auf Instagram gestellt habt. Übrigens auf Instagram, da könnt ihr mir folgen, @MiloRomani. Tust du eigentlich zu den Ostern Eier färben? Ja, aus lustigen YouTuber könnt ihr nicht so einen Witz machen über das männliche Geschlechtsteil. Aber ganz ehrlich, das ist unter meinem Niveau. Aber ja, eigentlich habe ich schon einen riesigen schwarzen Osterhase. Die nächste Frage ist ein bisschen einfacher. Lieber Birnen oder Äpfel? Ja, das ist eigentlich ganz klar. Ich habe lieber Äpfel. Weil ungelogen in den letzten 3 Jahren habe ich ungefähr so viel Birnen gegessen, wie der Marc Galaxy Sport Einheiten gegeben hat. Also so ziemlich eine einzige. Profi-Skifahrer. Also ja, ich bin Team Apple. Appreciate it very much, Tim Apple. Was machst du in der Freizeit, wenn du gerade nicht YouTube machst? Ich spiele Tennis. Bin in der Uni. Aber ehrlich gesagt, die meiste Zeit mache ich absolut nichts. Lieblingslied? Habe ich eigentlich gar keins, aber das da hier, das kommt schon ziemlich noch dran. 079 hätt ich gesagt. Nudelauflauf oder Pizza? Ganz klar, Nudelauflauf. Nudelauflauf. Bist du eigentlich verliebt? Und ja, ganz ehrlich, ich muss es zugeben, ich bin verliebt. Und zwar darin, dass ihr jetzt sofort den Kanal abonnieren, weil laut meiner Statistik sind die meisten von euch, die das Video jetzt sich einziehen, gar nicht abonniert. Also, wenn ihr abonniert, habt ihr ein rundum glückliches Leben ab dem Moment, wo ihr auf den Abo-Button drückt. Und wisst ihr noch was? Ein Like auf das Video, das wäre ja auch unglaublich geil, weil das würde mir eine Freude machen. Also, haben wir eine Win-Win-Situation, oder? Nö. Für die Szene muss ich mir fast entschuldigen, oder? Nö. Bist du Mexikaner? Nein, 50% Schweizer, 50% Peruaner, aber gefühlt 100% Schweizer. Warum so lange weg sein? Bro, ich mache jede Woche ein absolut geiles Video. Ich mache wöchentlich einen Podcast, Privatchat-Podcast, und ich habe jetzt vor, einmal pro Woche einen Livestream hier auf YouTube zu starten. Also, ist das nicht genug? Nö. So, aber jetzt beantworte ich noch ein paar Fragen ganz schnell und ernst. Roomtour im neuen Radiostudio? Ja, auf jeden Fall. Ein Vlog im neuen Radio FR Studio ist geplant. Fahrst du das? Nein, aber Vespa. Wie findest du Gaye Schoki? Ja, also ich muss ganz ehrlich sagen, Gaye Schoki. Oh, das ist gar nicht von mir, ne. McDonald's oder Burger King? Einmal ficken, aber hart. Ein McChicken mit Salat. Was? Hast du nicht gerne McChicken? Ein peinliches Erlebnis von dir. Die Szene vorher, wo es um Nati-Style gegangen ist. Abonnier doch den YouTube-Kanal, dass ich vielleicht irgendwann nochmal die 10.000 Abonnenten schaffe. Nö. Video nur 3 Minuten lang. Ach komm, ist doch gleich.